Willkommen zu einem neuen Video live im Stream. Ich habe noch nie Intim Edition, Nati Style und Ask Switzerland. Ich habe das Intro schon dreimal gemacht, ich könnte kotzen. Ah, ey, hallo. Ey, das geht das fettes PP im Chat. Ey, ja, ey, Mann, Mann, Mann. Der Ask Switzerland, der ist momentan ein Laufbursch in der Schweizer Szene. Diese anderen Easy Clicks, let's go, wir gehen rein. Was? Ich hab dich so unschuldig eingeschätzt, Real Talk. Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Ich bin da mit Lionel, aka früher Ask Switzerland. Genau. Wir haben schon mal ein Video gedreht und es ist eigentlich mega geil geworden. Aber wir haben den Ton vergessen anmachen und dann machen wir jetzt auch noch ein Video. Ich check noch mal ganz kurz, ob der Ton auch wirklich an ist. Okay, also, was machen wir heute in diesem Video? Oh, was machen wir noch? Wir haben Ich habe noch nie eine Challenge vorbereitet. Genau. Also und vorbereitet ist wirklich ein bisschen zu viel gesagt. Spontaner als alles andere. Und zwar, wir machen nicht einfach ein langweiliges Ich habe nie, sondern wir machen natürlich mit einer coolen Bestrafung jeweils, wenn wir es schon mal gemacht haben. Dann müssen Ja, aber noch mal eine kleine Frage. Ist es ohne wertend oder irgendetwas zu sagen? Wieso hat Nati eigentlich immer die T-Shirts an, die so sind? Wie kann mir das jemand sagen? Ich weiß nicht. Also, das ist kein Problem oder so, aber ich frage mich einfach, es fällt mir auf, es ist immer das. Ja, okay, ich hätte es verstanden, sie hat auch Nati-Style. Sie hat Style, Nati-Style, okay. Und ich habe keinen Style, oder was? Ich sehe aus, das T-Shirt ist 10-mal zu gross. Aber ehrlich, das ist der Style, oder? Das ist der Nati-Style. Hä? Bam Bam. Ja, was ist das überhaupt? Das ist so eine japanische Paste, die übelst scharf ist. Also, anderes Level. Aber wirklich. Ich habe es voll probiert, ich bin froh. Ja, es ist schrecklich. Da innen ist unser japanisches Dingsbums da. Das sieht schon ein bisschen disgusting aus. Oh mein Gott. Und ich muss sagen, wir labern gar nicht so viel. Jetzt kannst du es hoffentlich. Und fangen einfach mal mit dem Video an. Wunder. Let's go! Ja, toll! Das ist jetzt ein blödes Timing gewesen. Let's go! Scheiße, wie viel zu früh! Wir lernen noch. Ich habe noch nie einen Absturz gehabt. Fragst du, was ist ein Absturz? Hey, ohne Witz. Ja, wirklich absolut gar kein Plan, um was es geht im Video. Ich habe noch nie, doch. Das ist nicht so schwer, das verstand ich schon. Flugzeugabsturz. Nein, wir sind auf anderem Level. Du hast schon mal einen Absturz gehabt? Ja, was heißt denn Absturz? Okay, warte, richtig Absturz. Filmriss oder was? Ja, machen wir Filmriss oder Kotzen. Ah Mann, ich hasse es. Ich kann doch nicht mit der ersten Folge schon. Oh mein Gott. Du hast mal gekotzt? Jo. Ah, lol. Schon lange her. Ich nicht. Ja, sieht's wohl. Hätte jetzt gar nicht Ich bin erwartet. blöd gewesen. Liebe Kinder, machen es nicht so wie der Lionel. Ich habe noch nie gekotzt. Ich habe noch nie gekotzt im Ausgang. Nie. Weil ich trinke auch keinen Alkohol. Ich mache jetzt auch mit. Ich habe tatsächlich noch nie einen Filmriss gehabt oder noch nie müssen kotzen im Ausgang oder so. Weil, ganz easy, ich trinke keinen Alkohol, von dem her gar kein Problem von mir. Ja. Oh! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Ganz Oh, das ist so scharf! Bitte Gnade! Gnade! Nati! Oh mein Gott! Das ist etwas vom Schärfsten, was ich je gegessen habe. Hast du schon mal in die Hose geschissen? Ja, als Kind. Wahrscheinlich schon. Nein, also nein, hey, hallo Chat, nein. Ich habe in die Hose geschissen, nicht, wenn ich das noch würde wissen. Als Kind, als Baby, ja, aber sonst in die Hose geschiffen, okay. Aber in die Hose geschissen, nicht. In einem konsiderablen Alter. Ja. Nicht richtig. Was heisst denn richtig? Ja, der Stift hat schon so ein bisschen rausgeschaut. Ich wäre geneigt zu sagen, du musst, aber wenn es nicht in der Hose angekommen ist, wenn es nicht in der Hose angekommen ist, dann lassen wir es bleiben. Für alle, die jetzt Soll ich Kopfkino ein kleines- bekommen haben, es tut mir leid. Kein Problem, wir haben Essen, alles easy. Noch nie. Nein. Also, als ich als kleiner Knopf eine Windel angehabt Kleiner Knopf. Du musst Aber nicht die Frage ist, in die Hose geschissen. Ich habe nie in Nein. die Hose geschissen. Genau, es heisst ja in die Hose, Genau. nicht in die Windel. Darum, nein. Ich habe noch nie nackt getanzt. Hä? Alleine in der Einmal in der Dusche wahrscheinlich. In der Dusche habe ich safe schon mal getanzt. Sorry, man isst nicht mit voller Mund. Ah, ah nein, ja. Man redet nicht mit vollem Mund. Perfekt. Im Zimmer, in der Dusche. In der Noch Dusche, nie. in der Dusche tanzen, du hast ja das Risiko, dass du umfliegst. Hey, ich glaube, ohne Witz nicht. Was machst du in der Dusche? Duschen? Ja, ist ja langweilig nur. Dann schwätze ich mit mir. Ja. Dann schau ich, ob ich irgendeinen guten Mann. Witz zu erzählen habe. Du hast schon mal. Ja, logisch! Ja, aber hast du noch nie nackt vor dem Spiegel oder so getanzt? Du hast nicht mal einen Spiegel. Ich habe in diesem Zimmer keinen Spiegel, das stimmt. Ich weiss von allein, dass ich gut aussehe. Ja, tatsächlich auch noch nie. Das habe ich noch nie gemacht. Wirklich noch absolut gar nie habe ich das gemacht. Oh! Ja. Nimm einen Schluck Milch. Ich hasse Milch. Okay, Ja, jetzt hast du dich wirklich in die Scheisse geritten. Boah, ich habe gar keinen Bock. Ich habe noch nie einen falschen Insta-Account gemacht, um jemanden zu stalken. Mann, du nimmst immer wirklich die, die ich. Hast du auch, oder? Nein, warte, wenn ich es schon habe, dann muss ich es. Stimmt. Ja, zum Glück, ich muss nicht. Hast du keinen anderen Account? Ich habe nur den. In dem Fall, cheers. Was? Nati hat einen anderen Account? Hä? Ich habe keinen anderen Account. Oder auch noch nie einen anderen Account gemacht für irgendetwas zu stalken. Habe ich nicht. Habt ihr das gemacht? Ich weiß nicht wieso, hä? Boah, oh, es ist. Sie leidet. Es ist wirklich Folter. Das ist Next Level. Ich habe noch nie etwas mit einer Person vom gleichen Geschlecht gehabt. Was heisst etwas Nein, gehabt? noch nie. Ich würde sagen, alles mehr, was mehr als Küssen ist, ist etwas gehabt. Habe ich noch nie gegeben, nein. Noch nie gemacht, nein. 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 Ich habe noch nie ein One-Night-Stand gehabt. Ich hasse die Soße. Ich hasse sie so sehr. Hä? Der Lionel One Night Stand, man kennt ihn, aha. Nein, ich nicht. Nein, kein One Night Stand, nix. Aber der Lionel, was schon mir verarschen, der Lionel, der Typ da, der Typ. Stellt euch mal vor. Nein, stellt es euch nicht vor. Du nimmst nicht? Ah, okay. Siehe da, von deinen Videos hätte ich jetzt auch. Egal, nicht. Was, ich hätte, was, du hast schon eins gehabt. Ah, eins! Ja, dann muss ich sagen, wenn es nur eins ist. Nein, schon mal eins gehabt. Also, Du hast eins schon oder mal- mehr oder genau eins? Hast du mehr gehabt? Ich habe nicht eins gehabt, okay? Das heißt, ich muss nicht essen. Doch, du hast. Ich habe noch nie ein One-Night-Stand gehabt. Du hast schon mal eins gehabt. Nein, ich habe dich komplett anders geschätzt. Ich habe die komplett anders geschätzt. Der Lionel, what the fuck, Alter. Der Lionel, der kennt einfach nichts. Der Lionel ist so einer, von dem würden wir es nie denken, aber hey, der reißt die auf, ich sag's nicht. Unglaublich. Was aber witzig war, dass der Lionel in der Nati Style gesehen hat, ja, von dir hat er etwas anderes wegen den Videos erwartet. Ihr Titel und so, man kennt sie. Ich habe noch nie eine Freundschaft Plus Beziehung gehabt. Freundschaft Plus heisst das ganze Programm und du bist nicht miteinander zusammen. Ja. Nein. Du? Ey, hallo, was ist da los? Lionel? Lionel, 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 Lionel. Was macht der? Zwischen Videos machen, Studium und Lehre, der wird nur mehr eins gemacht und zwar. Oh, wir lassen sie. Was? Ich hab dich so unschuldig eingeschätzt, Real Talk. Ich habe noch nie im Freien Sex gehabt. Nein! Muss ich immer die blöden Fragen kriegen? Aber ich auch, Bro. Oh Gott. Oh schon? Oh mein Gott. Im Freien? Nein. WTF? Also ich hab's ja noch nie gehabt, aber im Freien stelle ich mir alles andere als chillig vor. Das ist nicht chillig, chillig, chillig. Das ist extrem unangenehm, oder? Also, ich weiß nicht, so im Wald, am Strand oder wo macht man das? Ich habe fast kurz gehabt. Wäh, es ist so. Aber es ist eben auch grusig. Es ist wirklich grusig. Im Freien Sex haben oder? Ah, okay, jo. Ja, voll. Ich habe noch nie das Gegenüber geschlagen. Geschlagen, so richtig ernst. Also richtig mit Ernsthaftigkeit. Ah. Nein. Ich bin so, vielleicht so als Kind mit Geschwistern, aber jetzt nie so. Tell me more. Jo, als ich in Frankreich 5 Wochen Sprachaufenthalt gemacht habe, bin ich einmal spät so in der Metro gefahren. Zusammen mit ihrer Kollegin sind wir auf dem Heimweg gewesen. Und dann sind wir dort von so zwei Halbstarken ein bisschen bedrängt worden und bespuckt worden. Und die haben dann wollen mit dem Velosattel auf mich los, aus welchem Grund auch immer. Und dann, ich habe gemeint, ich muss meine Kollegin, das ist ein Plot-Twist, ich habe gemeint, ich muss die Kollegin verteidigen. Nachher bin ich halt aufgestanden und habe mich so ein bisschen vor sie gestellt. Und dann haben sie den Velosattel von ihrem Velo abgeschraubt und hat so wollen auf mich hauen oder so. Und Dich? Ja, okay, und ich bin, also ich meine, schau mir an, ich sehe jetzt nicht wirklich bedrohlich aus oder so. Und ich habe dann ich habe irgendwie nicht mit dem gerechnet, ich habe einfach von unten direkt so ins sein Kinn getroffen und er ist einfach rückwärts runter. Gut. Nachher hat die Kollegin hat sich herausgestellt, hat einen schwarzen Gürtel in Karate, aber sie hat nichts gemacht. Und das finde ich so ein bisschen meh. What the fuck, der Lionel, was hat der alles schon gemacht? Der Siech ist ganz. Ey, in Frankreich gehen die Leute mit dem Velosattel auf dir los. So ein Ding ist das. Also, das Video offenbart Sachen, das habe ich wirklich noch nie gedacht vom Lionel. Also wirklich nicht. Ich habe noch nie ein Zahnbürstchen von jemand anderem benutzt. Ich hoffe so sehr, dass ich das noch nie gemacht habe. Hundertprozentig habe ich schon mal das Zahnbürstchen von meinem Bruder gebraucht. 100 Pro. Ich habe eine nice Story dazu. Echt? Jetzt bin ich aber wirklich gespannt. Ich habe die gleiche Zahnbürste wie meine Schwester. Die sieht gleich aus. Und ich weiß nicht, warum. Irgendwie war eine nicht mehr da gewesen. Keine Ahnung, warum. Meine Schwester und ich haben halt nicht gewusst, welche das ist. Und ich habe einfach gemeint, meine Schwester hat jetzt eine neue Zahnbürste. Und meine ist halt auch dort, weil ich habe mit meiner nicht gemacht. Und sie hat das Gleiche gedacht. Oh. Dann haben wir 2 Monate lang die gleiche Zahnbürste benutzt und haben es erst gemerkt, als wir in die Ferien gegangen sind, weil sie dann so gesagt haben, hey, wer hat meine Zahnbürste gemacht? Ich so, hä? Das ist meine. Und so, nein, das ist meine. Und dann so, oh my God! Oh Das ist mein wirklich Gott, oh mein Gott. disgusting as fuck gewesen. Oh Wirklich. nein. Ja, voilà, also. Ich meine, sie hat dann gleich auch Kontakt mit der Schwester und vielleicht trinkt sie sogar aus der gleichen Flasche oder so. Aber nein, das grusig gefunden. Keine Ahnung, ist manchmal so ein bisschen, ja, also. Keine Ahnung. Und ich gemerkt, dass sie irgendwie nass ist, wie sie schon etwa nicht Ja, so. doch schon. Du denkst, du hast vielleicht noch am Abend vorher irgendwie so, Oh keine mein Ahnung. Gott, ah, das ist Oh. unmöglich. Ja. So, das ist der last one gewesen. Gebt doch dem Video einen Daumen nach oben, wenn es euch gefallen hat. Und vergesst nicht, mich zu Machen wir. abonnieren und die Glocke aktivieren. Wie macht man das? Hä? Wieso fragen mich das in letzter Zeit alle? Wieso fragen mich alle, wie tut man die Glocke aktivieren? Was ist das für ein Meme? Kann mir das jemand erklären, bitte? Der Adi hat mir das auch schon Mach so. Wisst ihr, von wem das Meme überhaupt kommt? Wisst ihr, von wem das Meme überhaupt kommt? Also ganz ehrlich, ich hätte jetzt gedacht, ich hätte mir Rücken oder so, und denke mir back up, aber es kommt, okay, nicht eine Person schreibt, das kommt von mir. Hallo, Natis Mutter hat das einfach aus Witz gesehen und ich habe es groß gemacht. Ey, ganz ehrlich, Chat, ich fühle es hure, wenn der mir tut so roast im Chat, das finde ich hure lustig. Also von dem her können wir noch gerne so hops nehmen. Du bist schon fies zu uns. Hallo? Was stimmt da? Ding Dong. Ja, jetzt zeigst du mal die Kamera. Ding Dong. Und wir haben dann auch bei ihm ein Video gemacht. Es ist zwar mit chinesischem Untertitel, aber es ist auf Schweizerdeutsch. Was haben wir gemacht? Wir haben mega viele Snacks aus Taiwan probiert. Die einen sind mega gut und die anderen sind speziell gewesen. Nicht so gut. Könnt ihr dann schauen. Und ich würde sagen, wir sehen uns am nächsten Sonntag wieder. Tschüss! Ja, ey, es war noch ein witziges Video gewesen. Vor allem, was ich da alles vom Lionel gelernt habe. Das meiste hätte ich vom Lionel überhaupt nicht erwartet, muss ich ganz ehrlich sagen. Von dem her, sehr, sehr cooles Video, Nati. Kuss, Kuss, mach weiter so.